Aber wenn ich ehrlich bin, wär mir ein fettes Bier lieber statt ein fetter Frosch. Vielleicht ist es ein fetter Bierfrosch. Kann auch sein. Ja, pass auf, da ist der Malok. Der andere da. Da ist er. Der Eirik ist schon mal da. Fehlt mir gerade das Amulett. Und, mein Freund, geht's? Ach so, die Höhle. Die Höhle des fetten Bierfrosches. Tushu. Wahrscheinlich wird da hinten noch Tushu geben. Wo ist doch der? See, die Banditen. Au, voll vergeet. Die Hanfbandagen, die funktioniert nicht während des Kampfes. Scheiße. Scheiße. Also mehr. Er spuckt dauernd, diese Wildsau. Alter, die Faxen austrieben. Hier noch. Der Trottel eines Schamanes. Pass auf. Nein, Mann, du bist weg. Kohle brauch ich. Kohle und eine Bandage. Pass auf, die da unten liegen. Schau mal da rein. Die Rede war von einem Frosch. Bin ich gespannt. Toll, Frosch, ein Goblin. Okay, Leute, das waren die Goblins. Ich such aber eigentlich den Frosch. Diesen Depperten. Wenn's überhaupt ein Frosch ist. Ab damit. Und dann haben wir wieder mal einen Aufstieg. Einen hochverdienten. Was ist das? Kohleflöz. Pass auf, Präzision. Verbesserte kunstvolle Kombination. Pass auf, mehr Disziplin. Mehr Schaden, gell? Mann, ich nicht. Derzeit sind sie ein bissel lästig geworden, die Gegner. Das war schon mal nix. Ja, so mal her. Ein relativ miserabler Schütze bin ich. Ja, so mal her. Ich schieße wie ein Besoffener. So, das waren die Rippen. Der Schamane. Probleme austrieben. Ja, hier da, hä? Wollte mich von hinten überraschen. Dieser Witzbold. Der Schattenhäuptling. Jetzt is die Frage, da hinten oder in die Richtung? Es könnt ja sei, dass ich was verpass. Oh. Da hausen die Lurker mittlerweile. Schnauze, Lurker, leg di hin. Trottel. Was hammer do? Das is die Kisten? Eine Eisenader. Was is das, ein Varan? Na gut, wenn's sonst nix is. Ob Varan oder Lurker, mir wurscht. Tot sin se alle gleich. So is das. Muffiges Fleisch. Na gut. Gebraten schmeckt schon anders. Die Stachelkeule der Silbersee-Orks. Ireks Seele und e bissel Gold. Pass auf, die Keule. Schaden 14 oder so, mehr nit. Jetzt hätt ich gemeint, ich krieg eine Special-Waffe, die mehr Power hätt. Rubinvorkommen. Das is ja ein blutroter Rubin. Jetzt werd's aber noch in die andere Richtung gangen. Mal nachschauen. Da könnte mir auch noch was geboten werden. War das richtig? War nicht schön. Geht er grad rundherum. Die Ader des Eisens. Da sin wieder die Lurker. Einen Frosch hab ich nicht gefunden. Hat er mich angelogen. Komm her. So, da hätt ma noch. Nochmal Kohle. Wobei das alles relativ sinnlos is, gell? Wenn du mitnimmst. Pass auf, ich hau ab. Mehr hammer nicht. Wobei, was hammer da? Eine Ader des Eisens und eine Truhe. Goblin-Schild. Ja gut. Zumindest Klopapier. Ach so, war wieder mal die Abkürzung. Okay, Leut, ich tät mal sagen, jetzt zischen mer zurück zu Melok. Beziehungsweise zu Irek. Damit er sei Amulett kriegt. Und dann krieg ich meinen Schnaps. Ja, pass auf, Erik. Hallo, mein Freund. Erik ist verloren. Hier ist ein Amulett. Ich bin ich. Ich bin ich. Ich bin Erik. Ein Glück, dass do Erik is und nicht Batman. Du. Ich bin Erik, Moriks Sohn. Schön für dich. Ich. Moriks Sohn kämpft. Erhak stirbt. Orkurukura! Aber nicht sofort. Moriks Sohn kann warten, bis ich mit Melok gesprochen habe. Warum hat Sharlock dein Amulett geklaut? Sharlock hasst Morik. Sharlock will auch Anführer sein. Aber Morik ist stark. Sharlock verliert. Sharlock nimmt Rache an Moriks Sohn. Ich nehme auch Rache an Sharlock. Also Sharlock klaut meine Seele. Was machst du jetzt mit dem Amulett? Ich kämpfe! Ich besiege Erhak! Ich räche Morik! Ich werde Häuptling! Was für ein Häuptling wirst du sein? Ein Häuptling wie Morik! Wir fischen, wir jagen, der Stamm ist glücklich! Was hast du mit Gavan vor? Gavan geht frei, frei wie der Fisch. Geht zurück zu seinem Stamm. Die Menschen leben in der Burg, die Orks leben in den Höhlen, wie es ist früher. Alles ist gut. Wird dich dein Stamm überhaupt als Häuptling haben wollen? Ja, ich bin Moriks Sohn. Ich schlage Erhak. Ich bringe den Frieden. Pass auf, er bringt den Frieden und er trommelt immer noch. Dieser Trottel. Ich hatte gehofft, die Zeit in der Wildnis würde Erik stark machen. Tja, für einen Kampf gegen Erhak sehe ich schwarz. Erik ist zu schwach, ja. Er braucht noch viele, viele Monde. Zu viele. Sharlock wird gegen Erhak kämpfen müssen. Sharlock wird verlieren. Er ist kräftig, aber er ist kein Kämpfer. Ich konnte ihn mühelos besiegen. Dann ist alles verloren. Es wird Zeit, dass ich meinen Namen begrabe. Warte. Ich muss ohnehin Gavan befreien. Und ich bezweifle, dass Erhak ihn einfach gehen lässt, wenn ich ihn darum bitte. Was hast du vor? Ich fordere Erhak heraus. Du bist kein Ork. Was ist mit Eriks Amulett? Wenn ich es anziehe, bin ich dann einer? Ja, dann bist du Erik. Von mir aus. Erhak muss die Herausforderung annehmen? Wenn er sich weigert, gegen Erik zu kämpfen, ist er kein Häuptling mehr. Dann gib mir den verfluchten Skabus. Hier hast du ihn. Bevor du gehst, nimm dir, was du in meiner Kiste findest. Du wirst es brauchen. In Ordnung. Aber zuerst hole ich mir Eriks Seele. Warte. Was ist? Verberge Eriks Seele. Enthülle erst, dass du Erik bist, wenn du Erhak herausforderst. Warum? Erhak wird sonst den Kampf verweigern. Er glaubt nicht an Seelen. Aber die Orks vom Silbersee glauben daran. Wenn du ihn als Erik herausforderst, muss er kämpfen. Sonst ist er kein Häuptling mehr. Na schön. Gut, dass ich gleich ein Ork bin. Hallo, mein Freund. Mein Gott. Orks und ihre depperte Logik. Pass auf, was brauch ich? Wie schaut denn aus? Das Amulett brauch ich. Hör mal zu, Erik. Ich brauche dein Amulett. Mein Amulett? Deine Seele. Nein! Ich bin Erik. Du bist nicht Erik. Gib mir deine Seele. Ich werde an deiner Stelle gegen Erhak kämpfen. Ich verstehe nicht. Du bist Erik, nicht wahr? Ja, ich bin Erik. Warum bist du Erik? Mein Name steht auf meiner Seele. Genau. Wenn deine Seele also um meinen Hals hängt, hast du einen neuen Körper. Du wirst besser kämpfen können und Erhag besiegen. Ich? Willst du keine Rache für Morik? Du hast recht. Ich werde deinen Körper tragen. Erik? Erik ist fort. Erik ist du. Hallo, mein Freund. Okay, Leit, jetzt ramm ich noch die Kisten aus. Arkaner Ring. Des is alles, mehr nit. Ja, Mann, da waren meine Erwartungen zu groß. Und dann werd ich mich jetzt aufmachen zu Erhag. Pass auf, in die Richtung. Melocs Hütte. Wo kumm ich da raus? Mach mal. Leit, des is eine Abkürzung.